Welcome to Great Britain. Sie erzählen Geschichten aus vergangenen Zeiten, während Sie mit Ihrem Mietwagen die einmalig schöne Natur genießen. Das berühmte Edinburgh Castle in der Hauptstadt Schottlands wird Sie genauso faszinieren wie die vielen schönen Bauwerke in der walisischen Hauptstadt Cardiff. Ebenfalls zum Vereinigten Englischen Königreich gehörend ist Nordirland und bietet mit Belfast das Zentrum vieler schöner Sehenswürdigkeiten. Fahren Sie sicher auf den Straßen Großbritanniens und Nordirlands mit einem Mietwagen von AutoEurope.